das Wichtigste, die Kamera. Ich habe sie einfach in Papier eingewickelt, damit sie den Umzug gut übersteht. Und ich glaube, es ist alles heil geblieben. Das hier wird jetzt nämlich das allererste Video hier in meiner neuen Wohnung. Oh ja! Jetzt müssen wir erstmal noch unseren Videohintergrund ein bisschen einrichten. Alle Lichter aufbauen. Dann geht's gleich los. Ich freue mich. Das hier sieht auch noch nicht so ganz aus, wie es sein sollte. Das Glücksrad ist natürlich auch mit dabei. Hier sind noch Kisten. Ah, stimmt. Der Backofen, Kühlschrank, Wölbel und die Katze ist da drin. Wir sollten mal die Katze jetzt dann rausholen. Ich habe die schon gefüttert. Alles gut. Okay, einfach hier reingeworfen, ne? Das werden die Lichter. Ich weiß noch nicht, wo die Glühbirnen sind. Oh nein. Danke. Und die Nummer 2. Und das Wichtigste, natürlich die Lichterkette. Die muss nur entknotet werden. In der Mitte ist er schön weiß und drumherum ist er nicht mehr so schön weiß. Ah! Hä? Was ist jetzt los? Wackelkontakt. Oh oh. Oh nein, wie ist das denn passiert? Die Batterie ist ausgelaufen. Ich glaube, die Lichterkette ist somit kaputt. Wie sollen wir ein Video drehen ohne Lichterkette? Na, zum Glück gibt es noch ein bisschen Auswahl. Entweder die hier oder Elefanten. Was meint ihr? Okay. Oh, das sieht ja auch gut aus. Echo. Hallo ihr Lieben, wir haben heute wieder ein neues Video für euch. Es ist wieder ein Video aus meiner Umzugsserie. Denn heute wird Vicky zum ersten Mal hier schlafen und übernachten. Und natürlich nicht alleine. Ich habe mir Sarina geholt. Also sie schläft auch hier. Sag mal die Wahrheit, warum? Weil ich Angst habe alleine. Vicky hat mich vorhin angerufen und gesagt, oh, könntest du nicht heute hier schlafen? Ich glaube, das ist auch ein bisschen gruselig und ich weiß ja noch nicht genau, wo die Lichtschalter sind und so. Und wenn ich dann schnell Licht brauche, dann finde ich das Licht nicht. Oder so ähnlich. Wahrscheinlich hat Vicky einfach nur Angst, dass sie den Kühlschrank nicht findet. Den finde ich immer, auch im Tiefschlaf. Und deswegen haben wir uns gedacht, dass wir ein richtig schönes, kuscheliges, lustiges BFF Sleepover machen. Und euch nehmen wir mit. Also, lasst uns gerne schon mal jetzt einen Daumen nach oben da und bleibt dran. Oh, eine Sache noch. Das, was du diese Nacht hier träumst, das wird wahr. Immer der erste Traum in einer neuen Wohnung oder einem neuen Haus, der soll Wirklichkeit werden. Das wird spannend. Ich muss mich auf jeden Fall konzentrieren, dass ich nicht vergesse, was ich geträumt habe, weil das passiert mir super oft. Ich weiß, dass ich irgendwas geträumt habe, es fällt mir nicht ein. Heute versuche ich mich zu konzentrieren im Schlaf, um es mir zu merken. Mal gucken, ob es klappt. Oh, schon voll schön dekoriert. Ein paar Kisten stehen trotzdem noch rum. Aha. Ich bin natürlich mit großem Hunger zu Vicky gekommen. Und das Gute ist hier, die Sofaecke steht schon bereit. Wir bestellen jetzt gleich was zu essen. Und dann können wir das hier ganz gemütlich machen. Yummy. Aber ich muss euch jetzt noch was zeigen. Kommt euch zufällig dieses Sofa bekannt vor? Hä? Yep, ganz genau. Oh, hier ist ein Haar auf der Kamera. Vicky hat mir einfach mal mein Sofa nachgekauft. Die war immer total verliebt in mein rosa Sofa. Jetzt hat sie das gleiche auch gekauft. Auch voll cool. Da fühle ich mich hier wie zu Hause. Möchte nicht runterfallen. Ich bin ja gerade so am Auschecken, was wir bestellen könnten. Worauf habe ich Hunger? Vicky ist gerade noch am FaceTimen mit oh, glaube ich, hätte ich jetzt nicht sagen dürfen. Ups. Pizza oder Chinesisch oder Griechisch. Auch lecker. Erstmal Lieferservice. Was wollen wir bestellen? Ich will jetzt nicht Nudeln oder so. Ich will irgendwie was Cooleres. Weißt du, was ich meine? Pizza mit Ananas. Ich klicke einfach mal auf ein Restaurant, wo es alles gibt. Und da können wir mal durchgucken. Partnerpizza. Lass uns eine Partnerpizza bestellen. Ist die XL? Ja, wahrscheinlich. Mega! Schmankerl-Hitparade. Ich guck mal, was es da so gibt. Gebackener Emmentaler. Oh, lecker. Das finde ich immer sehr gut. Brokkoli mit Schinken und Käse überbacken. Ich bin kein Brokkoli-Fan, Leute. Spinatstrudel mit Schafskäse und Tzatziki. Oh, engere Auswahl. Ich glaube, es wird der Spinatstrudel. Und ich werde auch noch Kartoffeln dazu nehmen. Der Lieferant hat geklingelt und die Hunde wissen Bescheid. Ich habe mich schon eingemummelt in eine Decke. Vicky sucht gerade noch Besteck in irgendeinem Umzugskarton. Kannst du Süßigkeiten auch mitbringen? Du hast nicht mal Gläser? Ja, ich habe Becher. Ich habe sogar Teller gefunden. Zwar nur kleine, aber Teller. Ja,
Suppe bestellt? Nein, eine Kartoffeln. Die Beilagenkartoffeln, die können wir uns teilen. Oh, was ist das denn? Na, Tzatziki. Ah, Tzatziki. Ich hoffe nicht mit zu viel Knoblauch. Ich hasse Knoblauch. Der Test. Das Live-Ergebnis. Wow. Oh, ist das wie Lasagne? Ja, und der ist auch richtig groß. Oh, lecker. Und jetzt noch die große Frage, was gucken wir? Nein, heute gibt es keine Frage. Die neue Haus des Geldes Staffel ist da. Natürlich gucken wir Haus des Geldes. Professor. Never up, never down. Nachspeise? Ich habe Süßigkeiten. Natürlich hast du Süßigkeiten. Ich habe immer Süßigkeiten. Vicky ist wahrscheinlich mit einem ganzen Umzugskarton voll mit Süßigkeiten umgezogen. Möglich? Saure Gummibärchen. Oh, ich liebe sie, ich liebe sie. Und ich liebe sie. Okay, play. Weiter, weiter, weiter. I always do. Never thought I wouldn't jump. Oh, what a fool. But if Er liegt auch noch mitten im Futter. Wir machen einen Mitternachtsspaziergang. Unsere Hunde wälzen sich immer, wenn es wo stinkt. Das ist ein Fun-Fact. Deswegen finden wir es immer eklig, wenn sie sich wälzen. Wir haben auch gar keine Angst, denn wir haben super Wachhunde. Seht ihr die Sterne auch? Findest du so die Sternzeichen? Nee, also dafür ist nicht sternhell genug. Ich warte jetzt, bis eine Sternschnuppe sehe. Ich kenne nur den großen Wagen oder den kleinen Wagen. Nach einem Mitternachts-Hundespaziergang brauchen wir auch einen Mitternachts-Snack. Und vielleicht ein bisschen Licht. Spazieren macht hungrig. Es gibt ein super Menü Cornflakes. Sag mal, hast du Kerzen? Ja, in irgendeiner Kiste von 80.000 bestimmt. Das heißt so viel wie... Vergiss es. Ich bin ja ein Cornflakes-Mischtyp. Mini-Minis. Wer hat gerade die Krise bekommen, weil zuerst die Milch drin war? Ein kleiner Schokotouch kommt noch dazu. Ich mache lieber nur einen kleinen Zimttouch. Liebe Schoko! Entschuldigung, was suchst du? Ich suche ein Pyjama, ich habe meinen vergessen. Alles, was ich finde, ist ein Putzmittel. Ich glaube, der war hier drüben wo in einer Kiste. Kannst du mir einen leihen? Hier sind Socken. Hier müssen die... Nee, warte, hier ist Beauty. Dann hier sind die Pyjamas. Was soll ich denn nehmen? Oh, Kakteen mag ich. Oh nein, du wühlst meine ganzen Pyjamas, die sind alle zusammengelegt. Und Stationswechsel. Jetzt gucken wir hier weiter. Oh, ich lege mich aufs Sofa. Ich bin wie so ein dickes Walross. Du kannst eins hier. Ich will auch ein Kissen, ich will auch ein Kissen. Was gucken wir jetzt? Ist dir das nicht ein bisschen zu nah am TV, wenn du hier... Das ist wie Kino erste Reihe. Okay, ich bleib hier. Wir können entweder YouTube gucken oder Netflix oder Amazon, aber ich habe noch keine so TV-Sender. Victorias Arena. Nein, bitte nicht, da kenne ich schon alle Videos. Ich mach trotzdem mal YouTube. Gefällt dir das hier? Hello, ich sehe nur deine Hand. Was machst du? Ich krieg's nicht auf. Ah, das kenne ich. Kannst du mir einen Kakao machen? Jetzt? Ja. Aber ich lieg doch hier. Gibt's Lieferdienste, wo man Kakao bestellen kann? Und der das auch hier hoch ins Bett bringt? Da würde ich jetzt bestellen. Ich bin schon müde. Bist du auch schon müde? Ah, die schläft, ja. Sie läuft einfach immer ein. Sarina schläft einfach immer ein, wenn man fernsieht abends. Also egal, ob man einen Film guckt, ob man eine Serie guckt, die gerade ultra spannend ist, ob man Videos guckt. Sarina schläft ein. Sarina hält 10 Minuten durch. Und dann das Allerbeste, dann macht sie ungefähr um Mitternacht auf oder um 2 Uhr nachts und dann ist sie topfit. Toll. Ist immer so. Habt ihr auch diese eine Freundin, die immer einschläft als allererstes? Gute Nacht. Leute, ich bin gerade wach geworden. Ich weiß aber nicht warum. Ich glaube, ich habe irgendwas gehört. Ich habe Angst. Ich weiß nicht. Normalerweise werde ich nie einfach so wach. Ich glaube, ich habe irgendwas gehört. Irgendwelche Geräusche. Oder ich habe von Geräuschen geträumt. Ich habe jetzt ein bisschen Angst. Ist die Tür zu? Sarina, bist du noch da? Ja. Ich habe was gehört. Was denn? Ein Geräusch. Vielleicht hat Zuri geschlafen. Das hat sich wie eine Treppe angehört. Gehst du mit mir gucken? Spät. Ich habe meinen Kakao ja gar nicht mehr bekommen. Willst du jetzt sein? Du hast was gehört, dann gehe ich da nicht drauf. Komm mal mit. Wo ist überhaupt der Lichtschalter? Das Badezimmerlicht.
Da kann ich ja die Lichtschalter schon besser. Treppe oder so. Alles hat sich an. Ich weiß es nicht. Vielleicht war es der Müll. Was so? Hallo? Ich bin das Monster. Hör auf. Ich finde das jetzt nicht so lustig gerade. Sollen wir einen Kakao machen? Ich bleib jetzt wach. Ich warte hier. Jetzt habe ich es auch gehört. Vicky! Das heißt, jetzt war es wieder. Was hab ich jetzt gemacht? Oh mein Gott, du bist in ein Geisterschloss eingezogen. Ich will gleich wieder rausziehen. Ich will nach Hause. Nein, du musst immer hier bleiben. Ich habe eine Rolle. Ist der nicht besser? Was willst du? Ich rein. Wir werden wieder schlafen. Du hast deinen Kakao gar nicht ausgetrunken. Der hat nicht so gut geschmeckt. Guten Morgen! Ich habe die erste Nacht im neuen Zuhause gut überstanden. Es war ein bisschen gruselig, es war ein bisschen weird, aber ich lebe noch, wir leben alle noch. Ich habe euch versprochen zu erzählen, was ich geträumt habe. Ja, ich hatte einen krassen Traum. Ich habe geträumt, dass ich einen Heiratsantrag bekomme. Mitten im Supermarkt. Aber es war total romantisch. Das Licht war so ein bisschen gedimmt und es lief romantische Musik. Ich weiß nicht, welches Regal es war. Ich glaube, es war neben dem Kühlregal. Vielleicht war es neben dem Schokofresh. Ich liebe Schokofresh. Einen Heiratsantrag bekommen, mit so auf die Knie gehen und alles. Wird das jetzt wahr? Bekomme ich jetzt einen heißt das nicht? Der erste Traum wird wahr? Ich werde es euch erzählen, wenn es irgendwann wahr wird, okay?